Unlängst hatten wir den Zonda-F von Pagani in den News. Ihn gibt es auch als Roadster. Normalerweise sind ja Cabrios um einiges schwerer als ihre überdachten Brüder. Das liegt an all den Verstärkungen, die aufgrund des fehlenden Daches rund um die Karosserie gemacht werden müssen. Das Zonda-F Cabrio ist hingegen genau gleich schwer wie die normale Version, nämlich 1230 Kilogramm. Das zeigt den nicht gerade sparsamen Einsatz von Leichtmaterialien wie Carbon, Aluminium und Titan. Und das sieht man auch. Auch sieht man Anbauteile, die der Aerodynamik helfen sollen. Die wird er auch brauchen, denn für das gemächliche Dahingleiten wurde der Zonda-F Roadster nicht erschaffen. Die Motorleistung des 12-Zylinder AMG-Aggregats wurde von 602 PS des normalen F auf 650 PS im Roadster erhöht. Das bedeutet von 0 auf 100 km/h in knappen 3,6 Sekunden. Und ein Ende ist erst bei 350 km/h in Sicht, ohne Dach, wohlgemerkt. Da kann sich der eine oder andere Millionär auf seiner privaten Rennbahn die Haare im Eiltempo trocknen oder ein paar Falten ausbügeln lassen. Da passt auch der Name Zonda gut ins Konzept. Denn der steht für einen argentinischen Föhnwind.